Der Rabe Einst in dunkler Mitnachtsstunde, als ich in entschwundener Kunde wunderlicher Bücher forschte, bis mein Geist die Kraft verlor, und mir's trübe ward im Kopfe, kam mir's plötzlich vor, als klopfe, jemand zag ans Tor, als klopfe, klopfe, jemand sacht ans Tor. Irgendein Besucher, dachte ich, pocht zur Nachtzeit noch ans Tor. Weiter nichts, so kam's mir vor. Oh, ich weiß, es war in Grimmer, Winternacht gespenstischen Schimmer, jagte jedes Scheit durchs Zimmer, ehe es kalt zur Asche fror. Tief ersehnte ich den Morgen, denn umsonst war's Trost zu borgen, aus den Büchern für das Sorgen um die einzige Lenore. Um die wunderbar Geliebte, Engel nannten sie Lenore, die für immer ich verlor. Die Gardinen rauschten traurig, und ihr Rascheln klang so schaurig, füllte mich mit Schreck und Grausen, wie ich nie erschrak zuvor. Um zu stillen Herzens schlagen, sein Erzittern und sein Zagen, musste ich murmelnd nochmals sagen, ein Besucher klopft ans Tor, ein verspäteter Besucher klopft um Einlass noch ans Tor, sprach ich meinem Herzen vor. Also bald ward meine Seele stark und folgte dem Befehle, Herr, so sprach ich, oder Dame, ach, verzeihen Sie mein Ohr, hat Ihr Pochen kaum vernommen, denn ich war schon Schlaf benommen, und sie sind so sanft gekommen, sanft gekommen an mein Tor, wusste kaum den Ton zu deuten, und ich machte auf das Tor. Nichts als Dunkel stand davor. Starr in dieses Dunkel spähend, stand ich lange, nicht verstehend, träume träumend, die kein irdischer Träumer je gewagt zuvor. Doch es herrschte ungebrochen Schweigen, aus dem Dunkel krochen keine Zeichen und gesprochen, ward nur zart das Wort, Lenore. Zart von mir gehaucht wie Echo flog zurück das Wort Lenore. Nichts als dies vernahm mein Ohr, wandte mich zurück ins Zimmer, und mein Herz erschrak noch schlimmer, da ich wieder klopfen hörte, etwas lauter als zuvor. Sollte ich, sprach ich, mich nicht irren, hörte ich's am Fenster klirren, oh, ich werde bald entwirren, dieses Rätsels dunklen Flor. Herz, sei still, ich will entwirren, dieses Rätsels dunklen Flor. Tanzt ums Haus der Windechor? Hastig stieß ich auf die Schalter, flatternd kam herein ein alter, stattlich großer, schwarzer Rabe, wie aus heiliger Zeit hervor. Machte keinerlei Verbeugung, nicht die kleinste Dankbezeigung, flog mit edelmännischer Neigung zu dem Pallaskopf empor. Gerade über meiner Türe auf dem Pallaskopf empor saß, und still war's wie zuvor. Doch das wichtige Gebaren, dieses schwarzen Sonderbaren, löste meines Geistes Trauer, und ich schalt ihn mit Humor. Alter, schäbig und geschoren, sprich, was hast du hier verloren? Niemand hat dich herbeschworen aus dem Land der Nacht hervor. Tu mir kund, wie heißt du, Stolzer, aus plutonischem Land hervor? Sprach der Rabe. Nie, du Tor! Dass er sprach so klar verständlich, ich erstaunte droppunendlich, kam die Antwort mir auch wenig sinnvoll und erklärend vor. Denn noch nie war dies geschehen, über einer Türe stehen hat wohl keiner noch gesehen, solchen Vogel je zuvor. Über seiner Stubentüre auf der Büste je zuvor, mit dem Namen Nie, du Tor! Doch ich hörte in seinem Krächzen seine ganze Seele ächzen, war auch kurz sein Wort und brachte er auch nichts als dieses vor. Unbeweglich sah er nieder, rührte Kopf nicht, noch Gefieder, und ich murrte murmelnd wieder, wie ich Freund und Trost verlor. Werde ich morgen ihn verlieren, wie ich alles schon verlor. Sprach der Rabe. Nie, du Tor! Seine schroff gesprochenen Laute klangen passend, das mir graute, aber, sprach ich, nein, er plappert nur sein einzig Können vor, dass er seinem Herrn entlauschte, dessen Pfad ein Unstern rauschte, bis er letzten Mut vertauschte gegen trüber Liederchor, bis er trostlos Trauer klagte in verstörter Liederchor, mit dem Kehrreim Nie, du Tor! Da der Rabe das bedrückte Herz zu lächeln mir berückte, rollte ich den Polsterstuhl zu Büste, Tür und Vogel vor, sank im Samtsitz nachzusinnen, Traum mit Träumen zu verspinnen, über solchen Tiers beginnen, was es wohl gewollt zuvor. Was der alte, ungesteilte Vogel wohl gewollt zuvor? Mit dem Krächzen Nie, du Tor! Saß der Seele brandbeschwichtend, keine Silbe an ihn richtend, seine Feueraugen wühlten mir das Innerste empor. Saß und kam zu keinem Wissen, Herz und Hirn schienen fortgerissen, lehnte meinen Kopf aufs Kissen, Licht begossen, das Lenore. Pressen sollte, lila Kissen, das nun nimmermehr Lenore, pressen sollte wie zuvor. Dann durchrand, so schien's die Schale Luft, ein Duft aus Weihrauchschale, edler Engel, deren Schreiten rings vom Teppich klang empor. »Narr!« so schrie ich, Gott bescherte dir durch Engel das begehrte Glück vergessen, das entbehrte Ruhn, Ruhn vor Lenore. Trink, oh trink, das Glück vergessen der verlorenen Lenore!« Sprach der Rabe, »nie, du Tor!« »Weiser«, rief ich, »sonder Zweifel, weiser, ob nun Tier, ob Teufel, ob dich Höllending die Hölle oder Wetterwarfer vor! Wer dich nun auch trostlos sandte oder trieb durch leere Lande, hier in dies der Höllverwandte Haus, sag, ehe ich dich verlor!« »Gibt's, o gibt's in Gilead Balsam, sag mir's, ehe ich dich verlor!« Sprach der Rabe, »nie, du Tor!« »Weiser«, rief ich, »sonder Zweifel, weiser, ob nun Tier, ob Teufel, schwör's beim Himmel, uns zu häupten, schwör's beim Gott, den ich erkor!« »Schwör's, der Seele, so voll Grauen, soll dort fern in Edens Gauen ich ein strahlend Mädchen schauen, die bei Engeln heißt Lenore!« »Sie, die himmlische Umarmen, die bei Engeln heißt Lenore!« Sprach der Rabe, »nie, du Tor!« »Sei dies fort dein letztes, Rabe oder Feind, zurück zum Grabe, fort, zurück in Plutons Nächte!« »Schrie ich auf und fuhr empor!« »Lass mein Schweigen ungebrochen, deine Lüge, frech gesprochen, hat mir weh das Herz durchstochen! Fort von deinem Thron hervor!« »Heb dein Wort aus meinem Herzen, heb dich fort vom Thron hervor!« Sprach der Rabe, »nie, du Tor!« Und der Rabe rührt sich nimmer, sitzt noch immer, sitzt noch immer auf der blassen Pallasbüste, die er sich zum Thron erkor. Seine Augen träumen trunken, wie Dämonen traumversunken, mir zu Füßen hingesunken, droht sein Schatten tot empor. Hebt aus Schatten meine Seele, jeh sich wieder frei empor, nimmermehr, oh nie, du Tor!« End of poem This recording is in the public domain